Wir müssen ja immer eine Autos fahren, ne? Das ist zwar dieser Automatismus einfach schon, ne? Sehr schön. Die Ohren fliegen, die Schlappohren. Die Ohren fliegen, die Schlappohren. Die Ohren fliegen, die Schlappohren. Und das friert jetzt alles so geil. Der ganze Schlabber. Also ich möchte Joel vom Joggen kommen, weil ich vor allem Schnee weiß. Guten Tag. Grüß! Schönen Lachen. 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 Er hat ein fettes Fuß gegeben. Ja, sehr gut. Ich bin immer schon am Fuß. Ich hab's. Nee. Papa, was soll ich machen? Halt! Applaus Boah ey Ey Scheiße Die haben einen größeren Bogen Aber das hätte nicht sein müssen! Guck mal, Willi hält schon Abstand Guck mal, Willi hält schon Abstand Guck mal, Willi hält schon Abstand Mauer Schöne Szenario Guck mal, Willi hält schon Abstand Guck mal, Willi hält schon Abstand